Das ist die Geschichte, wie ich in 24 Stunden über 800 Kilometer zurückgelegt habe, für ein Foto zu machen. Die Geschichte fängt hier in München an. Ich habe 3 Wochen ein Praktikum gemacht und jetzt am letzten Wochenende wollte ich unbedingt fotografieren. Und zwar ans Meer. Ich stehe also auf der St. Peterskirche und genieße die letzten warmen Sonnenstrahlen vom Tag, bevor dann meine Reise wird losgehen. Auf Instagram habe ich eine Umfrage gemacht, wo ich hergehen soll. Das Resultat: die Ostsee. Ich habe mir also eine Reservierung für einen Nachtzug gebucht und muss jetzt 2 Stunden Zeit totschlagen. An der Hackerbrücke schaue ich den Zügen zu, wie sie aus dem Bahnhof ein- und ausfahren, voller Vorfreude auf meine eigene kleine Reise. Nebendran ist gerade der Zopp, wo Leute mit riesigen Koffern aus den Fernbussen aussteigen. Ich frage mich, was sie nach München treibt. Die Arbeit, die Liebe oder doch einfach das Fernweh. Nächster Halt, Hauptbahnhof. Umsteigemöglichkeit zu den U-Bahn-Linien 1 und 2 sowie zu den S-Bahnen. Und so ist auch meine Zeit gekommen. Der Nightjet von Innsbruck ist eingetroffen und es wird Zeit zum Tschüss sagen. Die 3 Wochen Praktikum sind wie im Flug vergangen und ich bin dankbar für all die tollen Momente, die ich erleben durfte. Machen wir es also in meinem 6er-Abteil bequem und schauen den Strassenlaternen zu, wie sie am Fenster vorbeiziehen. Ich liebe das Reisen im Nachtzug. Das sanfte Ruckeln und Geräusche vom Zug begleiten einen beim Einschlafen. Während ich von Möwen, Sand und dem Meer träume, geht es immer weiter Richtung Norden und gleich wird es morgen. Es ist ca. 7 Uhr am Morgen und ich werde vom Zugbegleiter aufgeweckt. Langsam wird es draussen hell und das Frühstück wartet auf mich. Und so hocke ich also im Zug, schaue zum Fenster raus und freue mich auf den Tag, der vor mir liegt. Nach über 10 Stunden Fahrt kommen wir also zu Hamburg an. Ich packe alles, was ich habe, in meine 2 Rucksäcke. Und wir erreichen den Hauptbahnhof von Hamburg pünktlich 9:04 Uhr. Ausgeschlafen, satt und glücklich hat mich der Nightjet also in eine meiner absoluten Lieblingsstädte gebracht. Lang bin ich aber nicht geblieben, weil ich ja ans Meer wollte. Darum bin ich mit dem ICE weiter nach Lübeck gereist. Unterwegs habe ich immer wieder den Himmel beobachtet, mit der Hoffnung auf einen tollen Sonnenuntergang. Aber leider war es auch in Lübeck immer noch sehr grau und düster gewesen. Die letzte Etappe des Tages ist also angestanden, von Lübeck zum Timmendorfer Strand. Knapp 16 Stunden nachdem ich in München in den Nachtzug eingestiegen bin ich an meinem Ziel angekommen, am Timmendorfer Strand. Voller Hoffnung gehe ich die letzten Stegentritte zur Strandpromenade rauf und da ist es endlich. Das Meer.
Das Meer ist für mich extrem faszinierend. Wahrscheinlich, weil die Schweiz in der Mitte von Europa so unglaublich weit davon entfernt ist. Darum liebe ich das Gefühl, an den Horizont zu schauen und nichts ausser dem Wasser zu sehen. Ein Gefühl von absoluter Freiheit. Langsam ist es aber Zeit geworden zum Fotografieren und ich habe meine Kamera aufgestellt. Die Wochen sind extrem schnell vorbeigezogen und darum habe ich probiert, Langzeitbelichtungen zu machen, um die Bewegung in meinem Bild festzuhalten. Nachdem ich meine Foto- und meine Filmkamera aufgestellt habe, habe ich aber gemerkt, dass die Wolken von der anderen Seite kommen und darum bin ich dann unter dem Steg durch auf die andere Seite. Ich hatte also die erste Aufnahme im Kasten und jetzt habe ich probiert, einen Vordergrund zu suchen. Ich habe die wunderschönen Steine hier gefunden, aber leider musste ich ein bisschen kreativ werden, weil die nämlich im Wasser waren. Ich bin dann auch noch auf den Steg hochgegangen, aber es hat leider nicht ganz die Bilder gegeben, die ich mir vorgestellt habe. Und weil es immer wieder dunkler geworden ist und sogar ich die Hoffnung auf einen Sonnenuntergang verloren habe, bin ich nochmal runter zum Wasser gegangen. Das Stativ ist schon halb im Wasser gestanden und meine Hänge sind schon fast abgefroren, aber trotzdem wollte ich noch das letzte Bild machen mit den Lichtern vom Häuschen. Nach 4 Minuten Belichtungszeit war das Bild also im Kasten und es ist Zeit geworden zum Packen. Halb abgefroren, aber überglücklich packe ich meine Kamera. Ich nehme 3 Bilder mit auf den Rückweg und mit auf neue Abenteuer.